Lepasso, Lepasso und ich lieb Lepasso Ich zerhack ihn, pack ihn, pack ihn und pack ihn Und dann machen wir ihn fischertig und dann schütteln wir ihn in die Teller rein und machen ihn tatsächlich fest Und dann brutzeln wir schön und dann brutzeln wir schön Und es knackt schon und dann Und jetzt ist fertig, Fisch ist schon fertig Fertig